Heute ist so ein schöner Tag, la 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 Heute ist so ein schöner Tag, la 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 Hoberheit feiert bei jedem Wetter, ob es schneit, ob es regnet, ob die Kälte da ist, egal. Ich weiß nicht, warum gibt es Streit zwischen Ober- und Unterhalt? Ach, mir ist es wurscht was scheißegal, uns bleibt ja eh kein andere Mal. Was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich nicht liebt und lebt. Für die Einnahmen kauft ihr eine Taktusnähmaschine für 1252 D-Mark. Schall wie ein Tier und so groß, groß, groß wie eine Giraffe so hoch. Für die Einnahmen kauft ihr eine Taktusnähmaschine für 1252 D-Mark. Für die Einnahmen kauft ihr eine Taktusnähmaschine für 1252 D-Mark. Es ist ein festlicher Empfang mit lauter Glockenscholl. Die Böller schießen rum, rum, dumm. Es ist ein Motzkrawall. Gleich fängt das große Hochamt an mit einer feiner Predigt, die wohl bestimmt einen bösen Feind auf längerer Zeit erledigt. Der Wirt steht drüben an seiner Tür und will schon bald verzwurzeln, guckt immer wieder auf die Uhr, die Brotverstand vertrotzeln. Es ist und bleibt ein Moll auch so auf ihrer schlechten Welt. Der A verdient den Himmel sich, der andere das Geld. Um 11 Uhr ist die Kerze end, die Mägen, die Knurren schon lang. Da kann man jetzt als Unterlag ein richtiges Trumpf vertragen. Noch siehst, die Brot wird langer nett, die Klöße ist ein Sauerkraut. Und um ein Setzt ein Stückchen Käse, da haben sie sich bald gekaut. Die Luft wird dick, das Bier ist gut und mächtiger ist der Munder. Die Stimmung steigt, der Bastel haut den Knoppen an herunter. Der Knopf geht mit dem Mooskrupp los, der platzt drüben an der Wind. Die Unterhaltung wird recht laut, des wird noch ernst am Ende. Und langsam, langsam fällt die Nacht, auf der Wind. Der Knopf geht mit dem Mooskrupp los. Und führt mit ihr an zur Ruhent, die Blüten und Leut zur Ruhe. Und der muss nicht vor selber merken. Und der muss nicht vor selber merken. Geischen mal, Geischen mal zur Ruhent, Geischen mal zum Norden und Leut des Mäns! Geischen mal,